Willkommen am Lagerfeuer, einem Raum für kleine Geschichten, die dich aus dem Alltag entführen wollen. Setz dich einen Moment zu mir an mein imaginäres Feuer und genieße die Stille der Nacht, die funkelnden Sterne am Himmelszelt, das Rauschen des Windes in der Luft, das noch leicht deine Kleidung erfasst. Atme die frische Nachtluft tief ein und komm für einen Moment an deinem Platz am Lagerfeuer ganz in Ruhe an. Hier gibt es nichts zu tun, nur das Knistern der Flammen leistet uns Gesellschaft. Schau hinein, wie sie tanzen, wie sie die Freude in deinem Herzen zum Leben erwecken, die da irgendwo ist, auch unter all den Aufgabenlisten und Freuden wie Ärgernissen des Tages. Wonach sehnst du dich gerade am meisten? Was möchtest du, dass die Flammen dir zeigen? Stell es dir genau vor und sieh, wie es sich langsam aus dem Feuer schält. Vielleicht ist es eine Person, eine Figur, die du sehen willst. Vielleicht ist es ein Ort, der sich öffnet. Vielleicht einer wie dieser hier, eine vom Dunkel der Nacht nur spärlich erhellte Wiese, das Gras schon feucht vom Tau, und du genießt die Ruhe, wenn du darüber spazieren gehst, ganz in Frieden. Du fühlst die Grashalme an deinen Fingern kitzeln, wenn du vorbeigehst, so hoch ist es schon gewachsen. Und für einen Moment kannst du einfach alles loslassen, alles hinter dir lassen, was gerade in deinem Kopf kreist. Genieße diesen ruhigen, entspannten Spaziergang im Sternenlicht, solange du magst. Und wenn es sich für dich richtig anfühlt, komm gerne an mein Lagerfeuer zurück und lass mich wissen, wie es dir gefallen hat. Ich danke dir.